So Wir sind die Rebellen, okay Okay, ich denke, ich habe hier oben schon was gesehen Das Ding will ich nicht, da sitzt schon wer drin, das ist schon bemannt Okay, vielleicht ist es schon drin, Wader Oh, oh, oh Oh, schießt ihr schon wer auf mich oder wie? Wartet es doch noch, ich bin doch gar nicht bereit Ach, habe ich Wader gesagt? Ich meinte Luke So, jetzt komme ich jetzt drauf, nein, da ist es X-Wing Gut dann, wir versuchen wieder zu fliegen Perfekt, wir sind wieder in der Luft Und da hinten ist ein Feind Also als Rebellen ist fliegen Ähm, ja Ich denke, das Beste, was man machen kann Eben wegen die AT-AT-Typen hier Um sie zu snacken Haben wir ihn? Selbstmord, aber egal, wir haben ihn dazu gedrängt So, kriegst du, wow, hey, ich bin doch drüber Ich bin doch vollkommen drüber, ich bin drüber Das war, man hat es genau gesehen Ja Wir könnten nochmal versuchen Nur kann ich nicht greiten, ähm, Jetpack benutzen, geht gerade nicht Fuck Ich habe es nicht mehr gekriegt Okay, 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 okay Ja, wir müssen jetzt fliegen Hey, wir müssen fliegen Sorry, mein Freund, ich habe es nicht Ich habe es nicht Ich habe es nicht Ich habe es nicht Das war Käse, ich bin drüber, nämlich Okay, mit Fliegen ist wohl nix Ah, Kacker Ach, den hole ich mal, den hole ich mal, den hole ich mal, den hole ich mal Wo ist er denn hin? Gut, einer weg, einer weg, aber ich bin auch tot Macht nix, macht nix, macht nix Ist vollkommen egal Fuck, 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 fuck Okay, ich verrecke jetzt ziemlich oft Das war voll in den Kopf geschossen, mein Freund Du hast keine Chance gegen mich Ich bin der Rebelle Genau der eine hier Der wichtigste im gesamten Spiel Verdammte Kacke Gott, no Nein, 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 nein Ich will was versuchen Hat nicht gezogen Ich wollte irgendwie versuchen, auf ihn zu landen Und vielleicht ihn dann von, ja Von oben zu erledigen Ich kann nicht, ich komm nicht weg Ach, verdammt, mein Jetpack war noch nicht War noch nicht voll Leute, ich brauch echt Luke oder was zum Fliegen Das ging dir in die Hose Aha, futz dich doch selbst an Komm schon Du bist tot, du bist tot, du bist tot Und ich hab auch nicht Ja, aber ich hab dich noch Oh, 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 Baby Ich hab dich noch erledigt Jetzt bin ich happy Jetzt kann ich sterben Wow Was war Headshot Okay, warte Warte ab, warte ab, warte ab Ah, siehst du, ich bin drin Ich bin drin in Sicherheit Warte, ich muss nur den Feind finden Fuck, keine Chance mehr Keine Zeit mehr, wollte ich sagen Ja, da kann man fliegen Bitte, bitte Bitte, bitte Okay Fuck, bin ich der einzige Rebelle in der Luft Okay, der ist down Perfekt Oh Gott, verdammt Siehst du wem, Feind oder so Sowas will ich killen mit dem X-Wing-Tippen Wo ist das Ding hin Oh, da hinten ist es Fuck Ja, ich hatte nicht die geringste Chance Jetzt da Okay Ja, mit Luke möglicherweise könnt's ziehen Da war doch einer Da war doch einer Erzähl mir keinen Witz Gott, jetzt musste das Wieder abkühlen Boah, Leute, wie's da abgeht Er hat ins Knie geschossen Und er ist gestorben Läuft Ah, es zählt nicht Es zahlt sich nicht aus Mit einer kleinen Phaser-Pistole Drauf zu ballern Das war nicht erwischt Fuck Fuck, fuck, fuck Habt ihr einen? Super Ah, da cruised dann in der Luft herum Ah, no Ah, kacke So ein Geschwitz Oh, da geht's gleich direkt ab Und ich bin erst mittendrin Und es ist gespawnt Das sagt ja wohl Einiges über das Spiel aus, ne? Oh Gott Kannst mich doch nicht so erschrecken, mein Freund Achtung, da steht er Warte, das ist doch ein Witz, oder? Das ist doch ein Witz Was soll ich denn tun? Was soll ich denn tun? Ich seh den nicht Oh, no Wader Gesterben, Wader Gesterben, Wader Gesterben, Wader Wader, Wader, Wader Hab ich ihn gekillt? Hab ich ihn gekillt? Hab ich Wader gekillt? Oder lebt er noch? Ah Ich hab doch hier gedrückt Nein, nein, nein Wir bleiben hier nicht stehen Zu langweilig Ich brauch die Action Leute Ich brauch die Action Ich brauch Luke Skywalker Okay Pass auf, hier Aha Da drin geht's ab Wo sind sie denn? Wo sind sie denn? Da steht einer Und ich schieße daneben Weil ich es kann, oder? No Ja, stirb doch Das kann's ja nicht sein Warte, Baby Er ist gleich tot Ja Ohohoho Ich bin ein Held, oder? Ich bin ein Held Und wie ich ihm gegeben hab Mit dem letzten Schuss Ach, komm schon Lächerlich Wenn zwei auf mich schießen Oh, Luke rennt schon herum Wenn zwei auf mich schießen Hab ich einfach keine Chance Das ist klar, ne? Warte, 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 warte Fucked Der hält das aus, ne? Ich hab ihn gar nicht erwischt, oder? Na doch, das war bei anderen Gott, warte, wir haben Wir haben keine Chance No, no, no Ich brauch was zum Fliegen, Leute Ich brauch was zum Fliegen Ich muss wieder, ich muss wieder fliegen Es geht nicht anders Ich muss fliegen Ähm, anders schaff ich's nicht Warum spawne ich immer wieder da Wo's abgeht? Was ist denn hier los? No, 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 no Ich halt mich mal voll schön da raus Haha, du Stück, du Jetzt hat er klappt Der kriegt Oh mein Gott Ähm, ja, bleiben wir alle da stehen Damit er auf einmal killen kann Läuft doch Oh, lecker Was für Schweine Gib mir bitte einer Luke Ans Telefon Ich muss mit ihm reden Gib mir bitte einer Luke ans Telefon Ich muss reden Ganz wichtig Ich muss reden Es kann nicht weitergehen Oh Gott Oh Gott Das zieht schon fast da Ah, ich werd hier keinen wegsnippern, oder? Verleg mich doch Ah, ich kann nicht schießen, solange ich da drin bin Ah, verdammte Kacke Echt jetzt da? Meine ganze Planung für den Arsch Ich möchte fliegen, Leute Ich möchte fliegen Waiter Ah, fuck Exposed Exposed Gefurzelt, Spongebob Ich weiß ganz genau, dass du hier bist Ich weiß es doch ganz genau, dass du irgendwo hier bist Ah, doch nicht Okay, das Riesending kann eh nicht nach hinten schießen Luke ist unterwegs Und ich bin voll niedergeschlagen worden von ihm Super Ah, ist echt meine Runde Nein Leute, wir müssen die Ablinks beschützen Ablinks? Was hab ich da? Ablinks Die Satelliten Dinger da einfach, ne? No, no, no Verpiss dich doch Wo ist denn wer? Unmöglich, wusste ich Wow, wow, wow Was ich da gerade eben getan hab Keine Ahnung Leute, wieso lass ich mich nicht fliegen? In der Luft bin ich hilfreich Hier unten bin ich nichts Hier unten bin ich nur ein Wurm, blöder Kackalacka Schon wieder der Ah, kacke Hab dich Leute, ich muss, ich muss, ich muss fliegen Ah, nein, der hat's jetzt da Er fliegt jetzt da, okay Leute Schande Ich komm hier nicht hoch Gott Wir werden jetzt verlieren Ich hab's hier noch hin Das ist doch klar Wir werden jetzt verlieren Wir werden voll verlieren Wir losen da gerade echt ab Warum denn? Ach Gott Schon wieder er Okay, verpiss dich nicht vom Geschütz, ne? Er bleibt beinhart da stehen Oh, fuck Gut Es muss Abkühlen, die Knarre Und schon wieder er Oh Gott, ich glaub, das ist mein Erzfeind jetzt Da wie bei GTA So, wo ist dieser Pisser? Oh, da kann man fliegen Ja, ich nicht, natürlich So, wo ist er? Wo versteckt er sich? Hier hinten, gell? Leute, wir haben die Chance Nicht mehr Es zu meistern Nicht, solange ich nicht in der Luft bin In der Luft kann ich euch retten Vielleicht Möglicherweise Ich weiß es nicht Aber hier unten Bin ich nur ein Elendiger Wurm Was? Das kann es nicht sein Das kann es doch nicht sein Hey Okay, nicht meine Runde Nicht meine Runde Lass mich fliegen, Alter Lass mich fliegen Nein Du Schwein Jetzt hätte ich fliegen können Und nee Nichts da Zu viele Sie sind zu nah Leute, sie sind zu nah Wir haben verloren Sie sind viel zu nah Wir schaffen es nicht mehr Leute Keine Chance Nicht die geringste Chance Ich könnte es vielleicht schaffen Wenn ich fliegen könnte Aber ich kann nicht fliegen Und ich labere wieder Blödsinn Aber wir haben auch keine Chance No Nicht die geringste Chance Nicht die geringste Chance Bitches Nein Wir schaffen es nicht Leute, wir werden sterben Geh weg Ich bin ausgerutscht Ganz definitiv bin ich ausgerutscht Ah, es ist zu Ende Es ist zu Ende Ich wusste es doch